Moin. Ja, willkommen beim dritten Teil meiner Lagerfeuerarten-Videoreihe. In diesem Teil geht es um ein Feuer, das sich Pyramide nennt, auch bekannt als Upside-Down-Fire aus dem Englischen für umgekehrtes Feuer. Dieser Name kommt einfach davon, dass das Feuer anders als die allermeisten anderen Lagerfeuer einfach nicht von unten nach oben, sondern von oben nach unten brennt. Was halt schon eine sonderbare Erscheinung darstellt. So. Ja, kommen wir mal zum Aufbau. Und zwar ist das so, dass dieses Feuer in mehreren Schichten gelegt wird. Zwischen 3 und 5. Wobei die unteren Schichten müssten dicker sein als die oberen. Und die ersten, ähm, ja, 3 Schichten oder die ersten Schichten, sage ich mal, die aus dicken Stämmen bestehen oder generell aus Stämmen bestehen, ja, also quasi das Material, was dann später langfristig brennen soll, das muss so nah wie möglich beieinander liegen, einfach damit das Feuer länger brennt. Und die oberen Sachen, die sind dann so gitterförmig, damit es sich schnell fängt und dann die erste Glut bildet und dann die Stämme entsprechend entzündet. So. Wenn man die Brenndauer noch mehr verlängern möchte, dann kann man in der kalten Jahreszeit kann man Schnee zwischen hier die ganzen Rillen stopfen. Was auch geht, ist Erde. Dann brennt das Ganze noch langsamer, aber dann gibt es auch die Gefahr, dass das einfach aufhört zu brennen. Das hatte ich schon mal, tatsächlich. Heute werden wir wieder das eine machen, also Schnee haben wir auch nicht, es ist dafür viel zu warm. Und ja, Erde machen wir nicht, sondern wir werden das einfach so abbrennen lassen. Und auch in diesem Zustand ist die Idee oder das Konzept dieses Feuers, dass man hier oben kurz ein normales, ganz kleines Tipi-Feuer brennen lässt, bis sich eben diese Steckchen entzünden. Und das Feuer dann danach autonom, also wirklich komplett autonom, ohne dass du irgendetwas nachlegen musst, stundenlang, also das heißt jetzt nicht irgendwie 10 Stunden, aber schon zwischen 1 und 3, je nachdem, wie viel Schichten man gelegt hat und wie dick dann natürlich auch die Stämme sind. Das Ganze kann deutlich größer gemacht werden, als das jetzt bei mir ist. Also das hier ist bei weitem jetzt keine allzu große Ausführung. Dieses Feuer kommt ursprünglich aus Kanada, oder zumindest wurde es in Kanada populär und kam dann aus Kanada in verschiedene Länder, zum Beispiel hier bei uns, also was heißt bei uns, nicht bei euch, sondern bei uns, ja, nach Russland. So. Und in Kanada wird das Feuer auch als Nachtfeuer genutzt. Was wird gemacht? Das Feuer wird erstens größer gemacht, deutlich größer. Und zweitens werden 2 Sachen nebeneinander gemacht. Also zwei dieser Feuer werden nebeneinander gemacht. Und daneben können dann links und rechts jeweils eine Person schlafen. Und das passt dann auch. Also das wird dann wirklich sehr groß gemacht. Und ja, also ich denke, das ist eher effizient, wenn du irgendwie, was weiß ich, Waldarbeiter bist und eine Kettensäge mit dir führst. Denn wenn du jetzt irgendwie dickere Stämme in einer solchen Anzahl mit der Hand sägen musst oder irgendwie mit der Axt schlagen, dann bist du den ganzen Tag dran. Deswegen, das ist halt wirklich, wenn du das mit ganz dicken Stämmen machst und dann auch vor allem 2 Feuer nebeneinander machst, das ist nichts für irgendwie den Bushcrafter, Camper, der jetzt gerade mal mit der Axt, mit der Säge in den Wald geht. Zumindest ist das jetzt meine Meinung. So, ich werde das bald entzünden und in einer Entfernung von ungefähr 70 Zentimetern die Temperatur messen. Außerdem werde ich einen Timer starten und dann werden wir mal schauen, wie lange jetzt dieses Feuer ohne Nachlegen dann bei uns brennen wird. Die Temperatur ist gerade bei 3,6 Grad. 3,6 Grad. Aber es dürften noch ein paar Grad steigen, denn wir haben jetzt keine Ahnung, ich glaube wir haben jetzt 11 Uhr, so ungefähr 11 Uhr haben wir. Das heißt, wir würden auf jeden Fall noch eine Außentemperatur von, ich denke, zwischen 5 und 7 Grad in den nächsten Stunden erreichen. Deswegen, das müsste man im Hinterkopf behalten, wenn wir dann die Differenz zwischen vorher und nachher feststellen. So.
Aber ich entzünde jetzt und ja, dann sehen wir uns gleich. So, das Feuer brennt. Aber was ich vergessen habe bei dem Aufbau, und zwar was relativ wichtig ist, sind solche Klötze oder solche Heringe, ja, die man da an den Seiten in den Boden rammt. Das ist wichtig für die Stabilität, damit das Feuer möglichst lange nicht auseinanderfällt. So, wenn du das nicht machst, dann ja, fällt es deutlich schneller auseinander und du hast dann einfach dann nicht mehr diese autonome Brennstruktur, die du dann erreichen willst bei diesem Feuer. So, das gleiche hier, entsprechend höher für die zweite Etage. Für die dritte Etage, ja, es wäre hilfreich, denn auch da können die Dinge auseinanderrollen, aber es ist halt schwierig umsetzbar. Ja, so sieht das Feuer mittlerweile aus. Es hat sich sogar schon die zweite Schicht gefangen. Ich musste hier die dritte Schicht, also die dritte Etage, musste ich kurzfristig etwas auseinanderschieben, damit sich das ordentlich mit Feuer fängt. Was man anders machen könnte, ist die dritte Schicht oben mit einem Beil oder mit einem schwereren Messer etwas hier anschlagen, damit es da gewisse Kerben gibt, die sich dann entsprechend mit Feuer fangen. Aber so geht das auch. So. Wir haben gerade 6,6 Grad. Das Feuer brennt gerade seit 28 Minuten. Ein kleines bisschen angebrannt. Ein winzig kleines bisschen. Ja, das Ganze ist ziemlich gut als Kochfeuer. Das Wasser kocht in unglaublichen 5 Minuten. 1 Liter Wasser mit Deckel, aber dennoch. Man kann auch längere, also Speisen, die länger zubereiten müssen, darauf zubereiten. Einfach weil du da einfach die Zeit hast, ohne irgendwie das Ganze neu aufbauen zu müssen, weil es zusammenbricht. Also man kann auch eine ganze Weile auf diesem Feuer kochen, bis es dann irgendwann ein bisschen in sich zusammenbricht und das Kochen dann schwieriger wird. Dann müssen wir dann eine Vorrichtung bauen, wie jetzt zum Beispiel beim Tipi-Feuer auch. Genau. Schwarzer Tee. Tja, es ist heute relativ windig und das Holz ist trocken. Daher brennt das Feuer ziemlich flott. Also es ist schon die dritte Schicht, also was heißt die dritte, die erste, die untere, die ist schon kräftig am Brennen. So. Die dritte, also die obere, ist so gut wie durchgebrannt. Und wir haben gerade eine Temperatur von 17,6 Grad und sie steigt. Das Ganze brennt 1 Stunde und 4 Minuten. So, kommen wir mal zu den Vor- und Nachteilen. Und zwar ist das so, dass das also der große Vorteil dieses Feuers ist, und das Konzept ist ja davon, dass du es einmal entzündest und dann brennt es einfach stundenlang, ohne dass du auch nur irgendetwas machen musst. Es gibt auch andere Feuer, bei denen das geht, allerdings ist das doch etwas sehr Gutes, wenn du das einfach hast. Ja? Wenn du
nicht ständig oder auch nur gelegentlich nachlegen musst, sondern einfach nicht nachlegen musst und du hast stundenlang Wärme, Licht, kannst dir Essen zubereiten, ja, und dem Feuer lauschen. Das ist schon eine sehr gute Sache. Außerdem ist es gut als Kochfeuer, obwohl natürlich die primäre Funktion davon das Wärmefeuer ist. Ja, also es ist wirklich für ein Feuer dieser Größe sehr warm. Hier kann ich kaum die Hand halten, weil das ist unglaublich. Wenn das Ganze noch größer ist, also mit dickeren Baustämmen, wie die Leute es in Kanada machen für die Nacht, dann ist es natürlich noch wärmer. Allerdings ist das ja dann auch deutlich länger und komplizierter zu bauen. So. Ein weiterer Vorteil von diesem Feuer ist, dass es im Schnee nicht einsinkt. Zumindest fürs Erste nicht. Das heißt, wenn man im hohen Schnee ist und man macht ein Lagerfeuer, muss man nicht erst irgendwie so ganz viel graben und dies und das irgendwie alles vorbereiten, was nicht immer gut ist. Sondern man kann es einfach auf dem Schnee entzünden und bis es durchbrennt, sinkt es im Schnee nicht ein. So. Ein Nachteil ist, also der Nachteil ist eigentlich, dass du, gerade wenn du das Ganze mit der Säge machst und wenn du das in dieser Größe machst oder noch größer, brauchst du unbedingt Werkzeug, ob jetzt Axt, Säge oder beides, im besten Fall beides. Aber wenn du das Ganze nur mit der Axt oder nur mit der Säge machst, dann ja, musst du ganz schön viel sägen. Und zwar nicht ganz dünne Äste. Das heißt Äste, Stämme. Und ja, dann hast du natürlich sehr viel Kalorienverbrauch, bist ziemlich erschöpft danach, tatsächlich, wenn du das mit der Säge machst. Ich habe das mal mit der Säge gemacht, das ist nicht so angenehm, sage ich mal. Es dauert auch eine Weile, also es nimmt wirklich Zeit. Ja, wenn man das Ganze kleiner macht als diese Größe, also ich meine jetzt den Durchmesser der Stämme. Hier sind die größten Stämme ungefähr 10, 12 cm dick. So, wenn man das kleiner macht mit 5, 7 cm, dann kann man das Ganze auch ohne Werkzeug machen. So, das Ganze brennt 1 Stunde und 22 Minuten bisher. Und wie wir sehen, haben wir 27,4 Grad, Tendenz steigend. Also es ist wirklich sehr warm. Die Temperatur ist gefallen mittlerweile. Wir sind bei 24 Grad. Das höchste, was wir erreichen konnten, waren 29 Grad. Das Ganze brennt jetzt seit 1 Stunde und 50 Minuten. So, das Ganze brennt jetzt seit 3 Stunden und 9 Minuten. Also was heißt brennt? Es glimmt viel mehr als es brennt. Ja? Es hat mal zwischendurch auch ein bisschen gebrannt, aber dann ist es eigentlich hauptsächlich in diesem Zustand. Die Temperatur ist auch stark gefallen. Wir sind jetzt bei 11,5 Grad. Das meiste, was wir erreichen können, nach wie vor, sind 29 Grad. Und ja, also damit wäre das Feuer quasi aus. So, kommen wir mal zum Fazit. Das ist ein gutes Wärmefeuer für, ich würde sagen, für den Winterbiwak bei Minusgraden für bis zu 4 Personen. Da können an jeder Seite quasi eine Person sitzen und es ist dann gut, weil einfach das Feuer in alle Richtungen gleichmäßig abstrahlt. So. Also richtig gebrannt und die Temperatur gehalten hat es also plus minus 2 Stunden, ein bisschen mehr, sagen wir mal 2 Stunden und 10 Minuten. Ja, ich würde sagen, es ist ein relativ hoher Aufwand, aber es lohnt sich. Gerade wenn man nicht ausschließlich mit der Säge arbeitet, sondern zum Beispiel eine Axt oder ein großes Haumesser, jetzt in meinem Fall, irgendwas zwischen Machete und was weiß ich, Gartenwerkzeug dabei hat. Geht raus, geht in den Wald, geht wandern, geht Fahrradfahren, spielt keine Videospiele, trinkt kein Bier, nehmt keine Drogen. Wodka, sagen wir mal, ein paar Mal im Jahr geht. Ja? Wenn irgendwie Feiertag ist, Neujahr oder so, das geht schon. Danke für jeden, der bis hierhin zugeschaut hat. Schaut gerne ein weiteres Mal vorbei, es wird noch viele Videos aus dieser Reihe geben. So, ciao, ciao. Ewiges ist nicht auf Erden, als der Wandel, als die Flucht.